Wir sind mitten in der Jesus-Serie oder schon fast gegen Ende und ich freue mich so, das ist das Geheimnis. Jesus ist heute hier in unserer Mitte. Er ist gegenwärtig. Also das müssen wir uns bewusst sein. Er begegnet uns heute, da wo du sitzt auf deinem Stuhl oder zu Hause auf dem Sofa oder in der Badewanne oder wo auch immer. Jesus ist da und will dir begegnen. Und wir haben das in dieser ganzen Jesus-Serie, so sind wir auf einem Weg unterwegs. Wir haben gestartet beim Kreuz, sind da ein bisschen eingetaucht, haben Verschiedenes gehört, wir sind weitergegangen und haben gesehen, Jesus ist auferstanden und er sendet uns. Er sendet uns an alle Enden der Welt. Deshalb senden wir auch Missionare, aber wir selber sind auch gesendet zu Menschen in unserem Umfeld. Und das ist so eine spannende Zeit. Jesus ist in den Himmel gegangen, wir sind hier. Und dann am nächsten Sonntag werden wir noch einen Schritt weitergehen. Jesus hat auch verheißen, er wird wiederkommen. Sehr spannend, da werden wir auch für einen Sonntag mal eintauchen, da könnte man ja ganz viel darüber sagen. Und heute aber sind wir noch in dieser Zwischenzeit, in dieser sehr spannenden Zeit. Wir haben letztes Mal viel darüber nachgedacht, Jesus ist hier gegenwärtig in der Welt. Er will uns begegnen, er ist uns nahe. Verschiedene Theologen brauchen hier den Begriff Deus Revelatus, auf Lateinisch, der sich offenbarende Gott. Gott zeigt sich uns heute immer wieder auf ganz überraschende Art und Weise. Aber es gibt auch das Zweite, den verborgenen Gott, Deus absconditus, wird das dann oft genannt, dass irgendwie Gott ja nicht sichtbar in dieser Welt ist, nicht greifbar, man kann ihn nicht anfassen. Für die einen Menschen ist er sehr nahe, für andere Menschen ist er sehr weit weg. Ich würde sogar sagen, für viele Menschen, wenn die den Gedanken Jesus haben, ist das für sie etwas Inexistentes, etwas, das es nicht gibt, etwas, das für sie so weit, sehr, sehr weit weg ist. Und darüber möchten wir uns heute Gedanken machen. Auf der einen Seite der uns nahe Gott, der uns sich offenbart, wo wir letztes Mal viel darüber nachgedacht haben, und auf der anderen Seite aber auch der ferne Gott. Wo ist er denn jetzt? Vielleicht kennst du auch so Gedanken, ja Gott, zeig dich doch endlich. Oder du hast schon von Menschen gehört und ihr habt über den Glauben gesprochen und sie haben gesagt, ja aber Gott, wieso Jesus, steht er nicht einfach mal in die Welt, dass man ihn sieht, anfassen kann? Ja, da ist er jetzt. Wieso muss das irgendwie so geheimnisvoll sein, so unsichtbar, nicht fassbar? Wo ist denn dieser Jesus jetzt? Und darüber wollen wir uns heute Gedanken machen. Ich glaube, das Gute ist, wir dürfen wissen, und Jesus hat es ja verheißen, dass er besonders auch in der Gemeinschaft von Christen, in der Gemeinde, im Gottesdienst gegenwärtig ist. Er wird heute zu uns sprechen. Und gleichzeitig möchten wir uns auch Gedanken machen, was sagt denn die Bibel dazu, zu diesem Phänomen, dass irgendwie Gott doch manchmal auch wie nicht so fassbar ist. Und es gibt einen ganz spannenden Bibeltext, der genau dieses Thema aufgreift im 1. Korintherbrief. 1. Korintherbrief 1, wer die Bibel dabei hat oder sie zu Hause schnell noch hervorholt, kann gerne mitlesen. Paulus greift da genau diese Thematik ein und da wollen wir zusammen eintauchen in diesen Bibeltext. Wenn du jetzt so dieses Thema im Kopf hast, vielleicht ist das etwas, das beschäftigt dich selber. Wo ist denn dieser Jesus? Vielleicht kennst du aber auch Menschen in deinem Umfeld, von denen du sagen würdest, ja, stimmt. Wenn ich bei denen etwas von Jesus sage, dann nicken sie mit einem müden Lächeln und denken, ja, der kann reden, da ist nirgends ein Jesus. Also ich will dich ermutigen, bewusst heute, wenn wir über dieses Thema nachdenken, auch Menschen in deinem Umfeld im Kopf zu haben, von denen du weißt, für die ist Jesus weit weg. Und was sagt jetzt dieser Bibeltext dazu? Was können wir tun? Wie gehen wir damit um? Was können wir machen? Und wenn wir hier eintauchen in diesen Text, in 1. Korinther 1, dann ist es gut, wenn wir ein bisschen eine Ahnung haben, wie das mit dieser Gemeinde in Korinth damals zu und her gegangen ist, wie diese Gemeinde aufgestellt war, was die Leute da so bewegt hat, um ein bisschen zu verstehen, was denn der Paulus dieser Gemeinde schreibt. Wir wollen einen kurzen Blick nach Korinth werfen, in die ersten Jahre der Gemeinde zu dieser Zeit. Ich habe ein kleines Bild mitgebracht, das zeigt uns geografisch, wo das Korinth liegt, im heutigen Griechenland, damals auch im Griechenland. Und man sieht sehr gut auf dieser Karte, dass das so in einer Meerenge liegt. Und damals war das ein sehr wichtiger strategischer Handelspunkt, deshalb haben die Römer, das Römische Reich, dort eine große Kolonie eigentlich gegründet, auf der Grundlage einer zerstörten Stadt.
und bewusst an diesem Ort, wo viel Handel stattgefunden hat, weil die Schiffe, die da gefahren sind von West nach Ost, also wichtige Handelsrouten, die wollten nicht unten durchfahren, was gefährlich war. Die sind lieber durch diese Meerenge gefahren bis nach Korinth. Dort wurde alles ab dem Schiff geladen, herübergefugt über Land und wieder aufgeladen und da ging es weiter von West nach Ost, von Ost nach West. Heute gibt es dort einen kurzen Kanal, 6 Kilometer etwa. Und damals hat man zum Teil sogar ganze Schiffe hinüber transportiert. Es gibt so Terrasse, die noch sichtbar sind. Und ich weiß nicht, wie man sich das vorstellen muss, wie die Schiffe hinüber gehievt haben. Keine Ahnung. Aber auf jeden Fall, es war eine reiche Stadt. Reich vom Handel. Es war eine Stadt voller verschiedener Kulturen. Viele Leute sind da zusammengekommen. Es war eine Stadt voller Sklaven. 2/3 waren Sklaven. Aber irgendwie logisch, wenn man ganze Schiffe herumfugen muss. Irgendwer muss das ja machen. Und es erinnert mich auch ein bisschen heute, wir leben auch in einem reichen Land. In einem Land voller Wohlstand. So war es auch in Korinth. Typisch für Korinth war auch, es gab viele Tempel, die Römer haben wieder auf den Ruinen der alten griechischen Göttertempel ihre eigenen Tempel aufgebaut und haben sie den römischen Göttern geweiht und die Leute sind dahin gegangen. Vielleicht war es fast mehr ein bisschen Freizeit oder Unterhaltung für sie. Also es gab da ganz viele verschiedene Angebote, natürlich auch spiritueller Art. Es gab aber auch viel Vergnügen. Es gab zum Beispiel viel Tempelprostitution auch, von dem lesen wir. Und auch das erinnert mich an heute. Das Vergnügen spielt vielen Menschen eine große Rolle, oft auch spirituell angehaucht. Manchmal merkt man das fast nicht. Ich weiß nicht, wer von euch manchmal einen Eishockey-Match schauen geht. Ich habe mich oft gefragt, wieso spielen die da Orgelmusik? Das muss man mal ein bisschen nachverfolgen. Aber so Freizeit, Kino, Vergnügen, Party, Sport, spirituell angehaucht, etwas, was ich heute auch kenne. Und was damals auch sehr verbreitet war, was mehr das Religiöse der Menschen befriedigt hat, waren so der Mysterienkult, sagt man dem. Das sind so wie geheime religiöse Treffen, wo man irgendwelche Rituale ausgeführt hat, um sich mit einer Gottheit verbinden, irgendwie mit dem Ziel, dass man so wie in den Sternenhimmel dann aufgenommen wird oder sogar selber wie ins Göttliche verwandelt wird. Also man hat so spirituelle Zugänge über Orgien, über Ekstasisches gesucht auch. Und ich habe gedacht, hey, das ist eigentlich sehr ähnlich wie heute auch. Es gibt ganz viele verschiedene spirituelle Angebote, welche Menschen bewusst für sich in Anspruch nehmen, um irgendwie mit dem Übersinnlichen in Kontakt zu kommen, um sich Dinge zu erklären, um mit dem Göttlichen zusammen zu sein. Und was man auch noch sehr deutlich von Korinth sagen kann, es war eine Stadt auch, in der die Philosophie eine wichtige Rolle spielt. Die Leute, die waren stolz, dass sie so weise waren. Die haben miteinander debattiert und gegeneinander debattiert, haben Argumente abgewogen. Und das war so eine Kultur in dieser Stadt, die war sehr beliebt. Und auch heute spielt ja das Wissen eine große Rolle. Also als ich mich so über Korinth erkundigt habe, habe ich gemerkt, so eine typische Weltstadt, vielleicht etwa so wie Embrach heute, also mindestens so wie was wichtig war den Leuten, wie man sich verhalten hat, was da gezählt hat. Und jetzt ist da diese spannende Situation, Paulus wird in diese Stadt gesandt und vielleicht hat er sich gedacht, was, nach Korinth? Die Leute interessieren sich doch nicht für Jesus. Was soll ich denen denn sagen? Die haben keinen Plan. Wahrscheinlich, wenn Paulus über den fernen, unsichtbaren Gott nachgedacht hat, hat er gedacht, ja, in Korinth, dort spielt Jesus wirklich keine Rolle. Wahrscheinlich zu dieser Zeit hat wirklich niemand von Jesus überhaupt gewusst, war Jesus so sehr weit weg für die Korinther. Aber das Wunder ist geschehen, also wir lesen das in Apostelgeschichte 18, wie Paulus in diese Stadt gegangen ist und wie tatsächlich Menschen zum Glauben an Jesus Christus gekommen sind. Da wurde ihr Herz bewegt und geöffnet und es hat eine Gemeinde gegeben, die ist entstanden. Paulus ist 1,5 Jahre dort geblieben und hat den Menschen von Jesus erzählt und dann ist er weitergezogen. Eine sehr spannende Situation. Und jetzt schreibt er diesen Korinthern da. Und ganz am Anfang im Korintherbrief sagt er ihnen, hey, erinnert euch doch mal zurück an diesen Moment, als ihr zum Glauben gekommen seid. Wie es damals war und wie ihr als typische Korinther vielleicht auch darauf reagiert hat. Und genau hier wollen wir jetzt eintauchen. Das ist eine so gute Stelle, weil ich glaube, es gibt so viele Verbindungen zu heute, zu unserem Umfeld, zu unserer Weltstadt
Embrach, die wir hier haben. Wir wollen zusammen lesen. Ab Vers 21 werde ich lesen. Ich habe das auch hier vorne mitgenommen zum Mitlesen oder eben in deiner Bibel schlage mit auf. Ja. Denn obwohl sich das von Gott die Rede, also obwohl sich Gottes Weisheit in der ganzen Schöpfung zeigt, hat ihn die Welt mit ihrer Weisheit nicht erkannt. Ganz spannend. Paulus spricht da die Weisheit der Korinther an. Die Weisheit, das war so das Wichtige für viele. Wir sind so weise, wir finden Gott schon. Und jetzt sagt Paulus, oh, eigentlich, wenn man die Schöpfung betrachtet, wäre Gott da sichtbar. Ich nehme heute zwei Bibelverse auch aus dem Römerbrief mit dazu. Und dort erklärt Paulus dieses eindrückliche Phänomen noch detaillierter. Ich will da ein paar Verse aus dem ersten Kapitel im Römerbrief vorlesen. Ich weiß nicht, bei mir geht es nicht so gut vorwärts mit den Bibelversen. Vielleicht musst du mir ein bisschen helfen. Ich probiere es nochmals. Römer 1, Vers 20. Seit der Erschaffung der Welt sind seine Werke, Gottes Werke, ein sichtbarer Hinweis auf ihn, den unsichtbaren Gott, auf seine ewige Macht und sein göttliches Wesen. Also wenn man die Welt betrachtet, wenn man die Schöpfung sieht, dann muss man ins Staunen kommen. Und eigentlich entspricht es dem Konzept der Logik, dass je komplexer ein System ist, desto wahrscheinlicher ist es auch, dass es einen Schöpfer gibt dafür. Und dann schreibt Paulus weiter, es kommt immer noch nicht. Abstellen, anstellen, nochmals abchecken. Ja, vielleicht musst du mir helfen beim Klicken. Jetzt hat es etwas gemacht. Gut. Seit der Erschaffung der Welt sind seine Werke ein sichtbarer Hinweis auf ihn, den unsichtbaren Gott. Also Paulus greift diese Spannung hier auch auf, der unsichtbare Gott, aber irgendwie doch sichtbar in der Welt. Auf seine ewige Macht und sein göttliches Wesen. Die Menschen haben also keine Entschuldigung, denn trotz allem, was sie über Gott wussten, erwiesen sie ihm nicht die Ehre, die ihm zukommt und blieben ihm den Dank schuldig. Also mit anderen Worten, wenn man eigentlich die Schöpfung betrachtet, sollte eigentlich so eine Haltung der Demut kommen. Eine Haltung der Ehre für den Schöpfer, der Dankbarkeit auch. Aber irgendwie ist das nicht gekommen, sondern im Gegenteil, die Menschen, sie verloren sich in sinnlosen Gedankengängen und in ihren Herzen, denen jede Einsicht fehlte, wurde es finster. Also das war die kurze Zusammenfassung von Paulus. Eigentlich, wenn die Menschen schon weise sein wollen, dann überlegt euch doch mal, schaut die Schöpfung an, man erkennt Gott, man findet ihn. Aber offensichtlich funktioniert das nicht und bis heute versuchen wir Menschen zu erklären, woher alles kommt und wie alles sein kann ohne einen Schöpfer. Ist doch irgendwie faszinierend, dass wir genau mit diesem Thema bis heute so dran sind. Und das ist auch so typisch, es war so typisch für die Menschen damals und es ist oft auch typisch für uns heute. Wir versuchen das zu ergründen und landen damit eigentlich dabei, dass wir nicht Gott ehren oder Gott finden, sondern dass wir das Geschöpf auf die oberste Stufe stellen. In vielen alten Religionen findet man das, so Naturreligionen, dass sie die Schöpfung verehren, die Sonne, den Mond. Oder es gibt auch viele Religionen, die heilige Flüsse haben, die verehrt werden, Bergen, irgendwie Landschaften, was auch immer. Oder dann Statuen aus irdischen Materialien. Das Geschöpfliche wird so verehrt. Oder am Schluss auch der Mensch. Ich habe von diesen Mysterien geredet, wo der Mensch selber denkt, er kann zum Göttlichen werden. Oder so dieses Bild, der Mensch ist das Oberste von allem. Der Mensch wird das Göttliche. Der Mensch kann alles ergründen. Der Mensch findet die Beweise dafür. Mit dem intellektuellen Verstehen und der Weisheit gelangt man am Schluss von mir aus bis zum Göttlichen oder woher auch immer. Alles können wir selber ergründen. So diese menschliche Weisheit. Und Paulus spricht in diesem Text in 1. Korinther 1, das ist eigentlich alles Torheit. In der alten Übersetzung, wie gesagt, das ist Torheit.
man könnte fast denken, Gott findet Weisheit etwas Dummes. Ich glaube, wenn wir die Bibel lesen, sehen wir, dass Gott, der selber ja Weisheit ist, das Denken, mit dem er uns Menschen ja auch ausgestattet hat, als etwas sehr Positives empfindet. Aber wenn wir denken, mit unserer Weisheit könnten wir irgendwie zu Gott finden, könnten wir das Göttliche erlangen, können wir es erklären oder ergründen mit unserer menschlichen Weisheit, dann sagt Gott, das ist Torheit. Das geht nicht, das ist nicht der Weg, der Gott hat. Und es ist ganz spannend, deshalb hat er beschlossen, also Gott hat beschlossen, eine scheinbar unsinnige Botschaft verkünden zu lassen, um die zu retten, die daran glauben. Es ist ja ganz spannend, auch heute gibt es so viele Menschen, die versuchen mit Weisheit Dinge zu ergründen, die man nur mit Gott ergründen kann. Woher kommen wir Menschen? Wohin gehen wir? Was ist eigentlich der Sinn vom ganzen Leben? Wie geht es weiter nach dem Tod? Und man versucht das mit Weisheit, mit Philosophie auch herauszufinden. Und jetzt schreibt der Paulus, eigentlich hat Gott gerade wegen dem absichtlich eine Botschaft gewählt, die den Menschen dumm vorkommt. Scheinbar unsinnig. Also er sagt, in unserem Umfeld gibt es viele Menschen, denen bedeutet Weisheit alles. Und du kannst so weise sein und versuchen, alles zu erklären. Am Schluss findest du nicht zu Gott. Aber Paulus spricht auch noch von einer zweiten Gruppe von Menschen, die er da angetroffen hat in Korinth. Von den Juden. Es gab da einige Juden in dieser Stadt. Und er sagt, und die Juden dazu noch, sie wollen Zeichen sehen. Und jetzt wissen wir doch, Jesus war ja selber ein Jude. Jesus war mit den Juden unterwegs. Die Juden haben ja unzählige Wunder gesehen. Ja, was wollen die denn sehen? Und wir erkennen, die Juden haben eigentlich ein Wunder erhofft von ihrem Messias. Ein großes Wunder. Die Jünger sagen das auch immer wieder. Die Emmaus-Jünger zum Beispiel. Wir hatten gehofft, er sei es, der Israel erlösen werde. Die Jünger hatten gehofft, die Juden hatten gehofft, dass Jesus kommt und Israel aufrichtet und alle Feinde zerstört und es gibt ein neues Reich. Und sie sagen jetzt, Paulus sagt jetzt, die Juden wollen ein Wunder sehen. Die wollen das sehen, ein Weltreich Israel. Und das ist der Messias, das ist dann dieser Jesus. Und es ist ganz spannend, heute haben wir dieses Phänomen auch sehr oft, dass wir ein Bild haben von Gott. Viele Menschen haben auch ein Bild von Gott, wie er sein müsste. Die sagen, ja gut, wenn Gott dafür sorgen würde, dass dieses oder jenes Wunder geschieht, okay, dann kann ich etwas anfangen mit Jesus. Wenn Gott dafür sorgt, wenn Jesus dafür sorgt, dass es keinen Krieg mehr gibt, ja, dann kann ich etwas anfangen mit Jesus. Oder wenn er dafür sorgt, dass keine Krankheiten mehr da sind oder dass es mir besser geht. Keine Ahnung. Aber oft sind so Bilder da, wenn Jesus das oder das oder das tun würde, wenn er in mein Bild passen würde, dann könnte ich schon etwas anfangen mit Gott. Wenn er das Wunder tut, das ich in meinem Kopf habe. Aber es geht ja noch einen Schritt weiter. Es geht den Juden nicht nur um Wunder, sondern auch die Juden haben ihre eigenen Frömmigkeitssysteme. Und ein bisschen weiter vorne im gleichen Kapitel schreibt Paulus im Vers 19, nicht umsonst heißt es in der Schrift. Also Paulus sagt, hey, schau mal das Alte Testament, da zitiert er aus dem Jesaja-Buch. Die Klugen werde ich an ihrer Klugheit scheitern lassen. Die Weisheit derer, die als weise gelten, werde ich zunichte machen. Also neben dem Wunder, das die Juden fordern, haben sie zusätzlich auch noch ihre eigenen weisen religiösen Systeme aufgebaut, um Gott zu gefallen. Mit Regeln, mit ganz verschiedenen Ansprüchen, um irgendwie zum Göttlichen zu gelangen. Und auch das ist etwas, das sehen wir doch heute so viel. Die Juden, die fordern Zeichen. Jesus muss ihrem Bild entsprechen. Die wollen mit ihrer Weisheit religiöse Systeme umsetzen, um irgendwie zu Gott zu gelangen. Die Griechen, die hier stehen können für die übrigen Völker, die übrigen Bewohner von der Stadt, die fordern kluge Argumente. Du musst das beweisen können. So und so muss das funktionieren. Es muss den philosophischen Ansprüchen gerecht werden. Es muss logisch durchschaubar sein. Genau so hat es zu sein. Und ich erkenne mich sehr gut wieder, wenn ich denke, was ist mir wichtig, was ist in meinem Umfeld wichtig, was ist den Menschen heute in Embrach wichtig? Kluge Argumente, du musst es beweisen können. Am besten naturwissenschaftliche Beweise. Religiöse Systeme, wenn man einfach das und das und das tun kann. Irgendwelche Anleitungen, 5 Wege für das ewige Glück und so weiter. Und es ist jetzt spannend, wir wollen schauen, Paulus in dieser Situation, in diesem Umfeld,
Was ist seine Strategie? Was macht jetzt der Paulus? Wie begegnet er den Menschen dort? Er ist ja zu denen gesandt. Was macht er das? Vielleicht denkst du manchmal auch, ich brauche jetzt gute Argumente, damit ich dem anderen das richtig gut erklären kann. Und er denkt, ja, wenn das so ist, das ist logisch, stimmt, das funktioniert. Oder irgendwie ein gutes System oder eine so tragfähige Philosophie. Und Paulus sagt uns, was seine Strategie war. Sehr direkt. Wir jedoch verkünden Christus, den gekreuzigten Messias. Für die Juden ist diese Botschaft eine Gotteslästerung und für die anderen Völker völliger Unsinn. Oder Torheit wird hier manchmal auch gebraucht. Also man muss sich jetzt die Situation vorstellen. Jetzt kommt der Paulus nach Korinth, stellt sein Harassenkistli auf, steht da drauf und beginnt den Leuten zu erzählen, hey, hört mal zu, Gott ist Mensch geworden und er ist am Kreuz gestorben. Er wurde hingerichtet. Also das muss den Leuten wahnsinnig doof vorgekommen sein. Was? Gott wurde Mensch? Am Kreuz hingerichtet? Spinnst du eigentlich? Wahrscheinlich haben wir mit Tomaten und Eiern auf ihn geworfen oder hat sie zu sich eingeladen und ihm gesagt, komm, ich erzähle euch von diesem Jesus. Er ist im Fall am Kreuz gestorben. Er wurde ausgepeitscht. Er hat geblutet. Er hat die ganze Schande der Welt auf sich genommen. Die Leute haben gesagt, was? Das soll dein Gott sein? Spinnst du eigentlich? Das passt doch überhaupt nicht. Für die Juden war das ein Stolperstein. Nein, Jesus muss kommen, der Messias muss kommen, um ein neues Reich aufzurichten. Für die Griechen war das einfach völlige Dummheit. Und trotzdem hat das Paulus gemacht. Er hat nichts anderes gemacht, als einfach zu erzählen, dass Jesus am Kreuz gestorben ist. Und das muss den Leuten wirklich dumm vorgekommen sein. Celsus, das war ein antiker Philosoph, ein bisschen später hatte er gelebt, der sagt über Jesus Christus, dass das ein nicht überragender Gottessohn gewesen sei, der am Ende mit einem erbärmlichen Tod ein jämmerliches Ende beschloss. Also für die Philosophen der Zeit war das die dümmste Botschaft, die man erzählen kann. Die dümmste Idee, wie man zu Gott finden könnte. Das war denen völlig schief. Und auf der einen Seite finde ich das ermutigend. Wenn wir anderen Menschen die frohe Botschaft bringen wollen, müssen wir nicht Argumentationen haben, die allem standhalten. Wir müssen nicht irgendwelche religiösen Systeme bringen, die perfekt passen, sondern wir dürfen einfach den gekreuzigten Jesus weitererzählen. Und das Ermutigende dabei ist, Paulus schreibt hier, für viele Menschen kommt das wie eine Dummheit vor. Vielleicht geht es dir manchmal auch so, du denkst, ja, jetzt habe ich da vom gekreuzigten Jesus etwas gesagt, der andere muss es ja völlig dumm finden. Und das ist tatsächlich so, vielleicht kennst du auch die Momente in deinem Leben, wo du gedacht hast, hey, eigentlich ist das eine völlig dumme Sache. Wie funktioniert das? Wie kann das überhaupt sein? Gott wird Mensch und lässt sich am Kreuz hinrichten von Menschen in einer so unbedeutenden Stadt irgendwo in Jerusalem, von einem komischen Volk, keine Ahnung. Das ist etwas ganz Natürliches, das mit menschlicher Weisheit, das wie eine Dummheit erscheint. Aber Paulus sagt, hey, genau das ist der Punkt. Genau das ist der Punkt. Das ist unser Auftrag. Er sagt, zu dieser Botschaft bekenne ich mich, ich habe wieder einen Vers aus dem Römer dazu genommen, zu dieser Botschaft bekenne ich mich offen und ohne mich zu schämen. Denn das Evangelium ist die Kraft Gottes, die jedem, der glaubt, Rettung bringt. Und jetzt an dieser Stelle kommt etwas ins Spiel. Das fasziniert mich. Paulus sagt, die Menschen wollen Weisheit, aber die Botschaft vom Kreuz, die entfaltet Kraft. Also er sagt nicht, es gibt die menschliche Weisheit und dann die göttliche Weisheit überzeugt, sondern er sagt, es gibt die menschliche Weisheit. Aber wenn Gottes Kraft kommt, dann beginnt etwas zu wirken. Die Kraft, die hier hineinkommt, etwas, das wir fast nicht begreifen können. Und genau dieser Gedanke von der Kraft, von diesem Evangelium, greift Paulus auch auf in diesem Text im 1. Korinther. Für die hingegen, die Gott berufen hat, Juden wie Nichtjuden, erweist sich Christus als Gottes Kraft und Gottes Weisheit. Also das Erstaunliche passiert in Korinth. Obwohl diese Botschaft vom gekreuzigten Christus für die Leute so dumm sein muss, gibt es Menschen, die plötzlich im Herzen merken, hey, stopp, ich brauche vielleicht wirklich Vergebung. Ich
brauche vielleicht wirklich einen Jesus, der für mich gestorben ist. Die beginnen daran zu glauben, sich daran festzuhalten. Und es beginnt eine Kraft in ihnen zu wirken, die noch viel besser ist als jede menschliche Weisheit, die sie erhofft haben. Sie werden in dem Moment zu Kindern Gottes. Etwas, was für sie völlig unvorstellbar war vorher. Ihnen wird ihre Schuld vergeben. Etwas, was sie völlig nicht verdient hätten, was sie nicht logisch erklären können. Wie kann das sein? Und Jesus schenkt ihnen ein neues Leben bis in alle Ewigkeit, weil er selber ja nicht am Kreuz geblieben ist, sondern auferstanden ist. Ein Geschenk, das völlig unverdient ist. Vielleicht klingt das auch ein bisschen doof in deinen Ohren, dumm. Wie kann das sein? Kann das möglich sein? Paulus ermutigt uns, dass wir nicht versuchen, mit irdischen Maßstäben, mit unseren menschlichen Instrumenten das zu erklären und begreifen zu wollen, weil es übersteigt unser Denken, sondern er ermutigt uns, dass wir selber unsere Herzen öffnen und dass wir auch daran glauben, wenn Menschen diese Botschaft vom gekreuzigten Christus hören. Für die einen ist das Dummheit, aber bei den anderen beginnt die Kraft von Gott zu wirken und sie erfahren, was es für sie selber bedeutet. Die Menschen, die brauchen nicht Wissen, sondern sie brauchen Vergebung. Und die Menschen brauchen nicht philosophische oder rhetorische oder wissenschaftliche Argumente, um Gott zu beweisen, sondern sie brauchen eine Beziehung, um Gott zu erleben. Und deshalb spricht hier Paulus von der Kraft. Wenn Gott kommt, geht es nicht um Wissen im Kopf, sondern es geht um eine Lebensveränderung. Im Vers 25 bringt er das alles auf den Punkt, denn hinter dem scheinbar so widersinnigen Handeln Gottes steht eine Weisheit, die alle menschliche Weisheit übertrifft. Gottes vermeintliche Ohnmacht stellt alle menschliche Stärke in den Schatten. Ich will dich ermutigen, wenn du gesandt bist zum Menschen, wenn du jemanden im Kopf hast, den du etwas von Jesus weitergeben willst, oder wenn du selber hier bist und denkst, was hat diese Botschaft mit mir und meinem Leben zu tun, dann denk über Jesus nach. Denk darüber nach, was er am Kreuz getan hat. Und versuche es nicht mit deinen Argumenten bis ins letzte Detail zu verstehen. Es gibt viel zu verstehen, aber am Ende ist das etwas, was im Herzen reifen und beginnen muss. Und dieses Wunder dürfen wir bis heute immer wieder erleben, wie Menschen diese Botschaft annehmen, darauf vertrauen, Glauben fassen und wie Gottes Kraft zu wirken beginnt und ganze Leben verändert. Und ich will dich ermutigen, selber darüber nachzudenken oder zu sagen, hey, ich bin gesandt und ich will an dieses Wunder glauben. Dieselbe Kraft kann auch heute Menschenleben verändern und wird es auch tun. Ein Bild, das mir sehr gut gefällt dazu, ist so ein Instrument, ein Flügel. Man kann jetzt sagen, beweise mir mal, dass da Musik drin steckt. So wie zu sagen, beweise mir jetzt mit guten Argumenten, dass es Gott gibt. Und jetzt kann man suchen gehen. Einer nimmt vielleicht einen Hammer und schlägt den auseinander oder vielleicht auch mit Schraubenzieher. Nimmt das mal alles auseinander und schaut rein und sagt, wo ist die Musik? Ich sehe keine Musik. Das ist vielleicht so, wie wenn wir wissenschaftlich erklären wollen, wo jetzt Gott ist. Ist irgendwie das falsche Instrument, um das Göttliche zu erklären. Das sind verschiedene Kategorien. Oder eine andere Möglichkeit, vielleicht kommt einer und sagt mit dem Fieberthermometer, ich gehe jetzt alles ausmessen. Und er sucht und stellt irgendwelche Temperaturen fest und sagt, ich messe hier keine Musik. Vielleicht so wie Menschen sagen, ich will Wunder sehen. Gott muss in mein Bild passen. Ich messe es mit meinen Messinstrumenten. Und wenn es dann passt, dann ist dort Gott. Ach, das ist ein falsches Instrument. Die Musik in diesem Instrument, die entdeckt man erst, wenn es so gebraucht wird, wie es gedacht ist. Und die Kraft vom Evangelium, die erfährt man erst, wenn man beginnt zu glauben. Wenn ein Mann hinsitzt oder eine Frau und beginnt zu spielen, dann kommt Musik raus. Dann erklingt es in den wunderschönsten Tönen. Und dann ist jedem klar, hier ist Musik vorhanden. Und genau gleich ist es bei dieser Kraft vom Evangelium. Wenn wir mit dem richtigen Werkzeug kommen, mit dem richtigen Spiel, wenn wir mit Glauben kommen und sagen, ich tue mein Herz auf, oder Menschen tun ihr Herz auf und plötzlich erfahren sie diese Kraft, dann ist Gott nicht mehr fern.
dann ist er plötzlich ganz nah. Dann ist Gott nicht mehr verborgen, sondern ist er plötzlich offenbart. In dieser heutigen Welt, in dieser heutigen Zeit. Und ich wünsche mir, dass viele Menschen diese Musik des Glaubens entdecken können. Was ist dein nächster Schritt? Diesen Vers mitzunehmen, vielleicht. Ein bisschen vorher steht auch im 1. Korinther, denn das Wort vom Kreuz ist denen, die verloren gehen, Torheit. Uns aber, die gerettet werden, ist es Gottes Kraft. Wenn wir unsere Herzen auftun, merken wir, dass Gottes Kraft in unser Leben hineinkommt. Und auf der einen Seite ist ja das Schöne daran, es ist Gottes Kraft zum ewigen Leben, zu einem Leben in Perspektive bis in Ewigkeit. Aber Gottes Kraft ist auch in uns wirksam, in allen möglichen Problemen. Paulus bringt das so schön auf den Punkt, er sagt, ich bin sogar froh für meine Schwachheiten, weil darin zeigt sich Gottes Kraft auch. Vielleicht hast du auch so Momente, wo du denkst, ich brauche jetzt Gottes Kraft. Einen Moment der Schwachheit, wo du denkst, hier, Gott, komm mit deiner Kraft und wirke, dann dürfen wir wissen, Gott ist da. Seine Kraft wirkt an uns. Sie hat ja die Rettung gewirkt, sie wird noch viel mehr wirken. Und wir dürfen immer wieder zu Jesus kommen und sagen, Gott, Jesus, ich brauche deine Kraft in dieser und dieser Situation. Wir dürfen mutig zu anderen Menschen gehen und sagen, hey, Jesus ist gekreuzigt. Vielleicht klingt es in deinen Ohren dumm, aber bewege es im Herzen. Und einige Menschen werden ihre Herzen auftun und erleben, wie Gottes Kraft beginnt zu wirken. Vielleicht ist auch einfach dran, dass du sagst, hey, ich bleibe dran und bete für Menschen in meinem Umfeld, dass sie ihre Herzen auftun. Weil um das zu verstehen, braucht es nicht kluge Argumente, sondern Gott muss wirken in den Menschen. Vielleicht ist für dich dran, dass du sagst, ja, ich will bewusst zu Menschen hingehen und diese frohe Botschaft bringen. Und ich muss mich nicht um komplizierte Argumente bemühen, sondern ich darf einfach das, was für viele eine dumme Botschaft ist, weitergeben. Weil am Schluss entfaltet es sich als lebensrettende Weisheit. Ist dir etwas in den Sinn gekommen, wo du denkst, vielleicht brauche ich Gottes Kraft? Ich will besonders jetzt auch für diese Situationen beten, dass wir Gottes Kraft erleben dürfen. Jesus Christus, danke, dass du dich zeigst. Danke, dass du nicht einen Weg der Klugheit, der Weisheit, der Philosophie gewählt hast, wo man viel begreifen muss und irgendwie super klug sein muss, sondern dass jeder Mensch, wenn er sein Herz auftut, dich erkennen kann und dich finden kann und diese Botschaft zu wirken beginnen kann. Wir als Menschen können nie ganz begreifen, was du, Jesus, getan hast am Kreuz. Aber wir können es erfahren, weil deine Kraft in uns wirksam ist. Und Jesus, wir wollen dich bitten für die Momente, wo wir schwach sind. Wirke du mit deiner Kraft, weil du durch uns lebst. Amen.